Wir sind Jessie und Roberto und seit bald 3 Jahren reisen wir mit unserem Van die Panamericana entlang, wo wir faszinierende Orte besuchen und großartige Erlebnisse sammeln können. Zuletzt sind wir aber mitten in der Pampa liegen geblieben und mussten abgeschleppt werden. Etwas, das wir auf keinen Fall auf dieser Reise erleben wollten. Oh, so ein Scheiß. Mit Hilfe anderer Reisender fährt unser Van zwar wieder, doch in dem Zustand kommen wir nicht weit. Wir versuchen auf schnellstem Weg eine Werkstatt zu finden, um das Problem zu lösen und weitere Folgen zu verhindern. Es fällt uns schwer zu glauben, dass sich so ein Problem einfach beheben lässt, doch wir geben die Hoffnung nicht auf, dass wir unsere Reise bald fortsetzen können. Hola und schön euch in diesem Video dabei zu haben. Hola! Ja, wir lachen gerade, aber eigentlich ist uns nicht sehr zum Lachen zumute. Wir schlagen uns immer noch mit dem Problem unseres Keilriemens rum. Falls ihr es das letzte Mal nicht mitbekommen habt, schaut gerne das letzte Video an. Jetzt haben wir aber den ersten Kontrollstopp gemacht, nach 3 Kilometern gerade mal. Und schon wieder ist der Riemen ein Stück versetzt und rutscht weiter runter. Also ja, wir haben es offensichtlich nicht in den Griff bekommen und das heißt, wir fahren jetzt als erstes zur nächsten Werkstatt. Das Problem ist nur, wir sind komplett in der Pampa draußen. Hier gibt es ein paar Guanacos und Strauße haben wir eben gesehen, aber ansonsten ist hier wirklich nichts. Das heißt, wir müssen ganz schön viel Strecke machen, damit wir zu dieser nächsten Werkstatt kommen. Und dazwischen machen wir halt regelmäßig Zwischenstopps und kontrollieren, wie es mit dem Keilriemen aussieht. Denn das wieder zurechtschieben ist auf jeden Fall ein bisschen einfacher, als wenn er wieder komplett wegfliegt. Also das wollen wir auf jeden Fall verhindern. Okay, es ist Zeit wieder für einen Zwischenhalt. Es sind jetzt schon 12 Kilometer. Also Werkzeug in die Hand und hier einen Pannenstreifen ranfahren. Oder das, was so am ehesten dran ankommt. Man sieht hier, wie der Keilriemen vom Spanner runterrutscht. Und das nach 12 Kilometer waren es jetzt etwa. Und 400 Kilometer haben wir noch vor uns. Also das heißt, alle 10 Kilometer mal anhalten. Es werden etwa 40 Stopp sein, bis wir zur nächsten Stadt kommen, wo wir das reparieren lassen können. Heute ist noch Wochenende, das heißt, ja, keine Ahnung. Zumindest können wir fahren. Also wir stehen nicht am Straßenrand und müssen abgeschleppt werden, das ist so das einzige Positive an dem Ganzen, aber ist nicht geil, wirklich nicht cool. Und ja, also, komm. Kannst du drüber schieben? Jetzt. Okay, ist er drauf? Ja, ist drauf. Aber für mich wäre es ja der totale Horror, wenn wir wirklich stehen bleiben, liegen bleiben und nicht mehr vom Fleck kommen. Also abschleppen lassen, das ist für mich so irgendwie, das wäre so wirklich das Allerschlimmste. Von dem her, ja, immerhin. Und wir waren ja die letzten Tage auch mit anderen zusammen unterwegs. Und die sind immer noch im Gebiet. Also sie fahren jetzt eine Route, die wir halt mit dem Auto so nicht fahren können. Das geht einfach nicht. Aber sie sind im Gebiet und sie meinen auch, wenn wir was haben, dann sollen wir uns einfach melden und dann gucken sie, wie sie uns helfen können. Wir haben ja auch bei Starlink wieder eine provisorische Lösung finden können, also sind wir auch in der Pampa nicht komplett kommunikativ abgeschnitten. Das ist schon mal, ja, das gibt einem ein bisschen mehr Sicherheit. Wir sind jetzt ja doch erstaunlich gut vorangekommen, also nicht schnell, das auf jeden Fall nicht. Wir fahren ja auch langsamer und mit den Zwischenstopps, aber wir fahren. Und das finde ich ja immer noch, ich feiere das immer noch. Jetzt fahren wir hier gerade zu einer Tankstelle rein. Hier wollen wir auch Wasser füllen. Ich glaube, das ist die erste Tankstelle, die wir überhaupt gesehen haben jetzt, oder?
Drum wollen wir auch Wasser füllen, damit wir den Tank wieder voll haben, einfach zur Sicherheit. Und machen auch mal Pause. Wir haben noch nichts gegessen und es ist schon 1:30 nachmittags. Ja. Wenigstens haben wir noch Reste vom gestrigen Eintopf. Da müssen wir es nur aufwärmen und haben richtig leckeres Wohlfühlessen. So was Deftiges in den Magen. Ich glaube, das tut uns gerade gut, oder? Ja. Ja. Der Eintopf hat richtig gut getan. Wir sind jetzt nur gestärkt, um die nächsten 180 Kilometer in Angriff zu nehmen. Es wird wahrscheinlich eine lange Fahrt sein, denn ja, wir müssen ja immer wieder anhalten, um den Zahnriemen, also den Riemen zu spannen, beziehungsweise wieder auf die Rolle zu schieben. Aber ja, das wird schon gehen. Ja, von dem her würde ich sagen, wir packen hier zusammen und dann geht es auch gleich los. So lange hatten wir heute gar nicht geplant zu fahren, aber wir haben es endlich geschafft. Wir sind hier angekommen. Wir haben die 400 Kilometer oder knapp 400 Kilometer haben wir durchgezogen. Aber es ist unglaublich, wie viel Zeit man verliert, wenn man halt alle 10, 15 Kilometer, vielleicht einmal 20 Kilometer anhält, um das Ganze zu machen. So viel Zeit geht da verloren. Aber ja, wie gesagt, wir haben es geschafft. Wir sind in der Stadt angekommen. Wir sind in... Comodoro Rivadavia. Genau, da sind wir. Ist auch eine der letzten größeren Städte, wenn man Richtung Süden fährt. Zumindest sah es so auf der Karte aus. Aber hier haben wir auf jeden Fall die Infrastruktur, um ja, unser Problem reparieren zu können. Wir stehen hier an einer Tankstelle. Yay! Nicht wirklich romantisch, aber wir machen das Beste draus. Also, wenn wir es bis hierher geschafft haben, dann schaffen wir es auch weiter. Und ja, für heute machen wir uns einen gemütlichen Abend, gehen vielleicht noch duschen und dann schauen wir in den nächsten Tagen, dass wir Jimmy endlich wieder auf Vordermann bringen, denn wir haben noch ein paar Kilometer vor uns, oder? Oh ja, es ist noch lange nicht vorbei. Genau. Ich muss sagen, die Tage an der Tankstelle waren jetzt gar nicht mal so schlimm. Es war erstaunlich ruhig und wir konnten wenigstens auch ein bisschen was an Arbeit erledigen. Jetzt ist aber endlich der lange ersehnte Montag. Die Werkstätten haben geöffnet und wir stehen hier bei Mercedes. Hier gibt es tatsächlich eine Mercedes-Werkstatt. Roberto ist schon reingegangen, um zu fragen, ob sie uns rannehmen können in der nächsten Zeit, das Problem vielleicht lösen können oder zumindest angehen können. Und auch, wie viel es kosten würde. Denn ja, wir wissen ja, Mercedes ist nicht immer die günstigste Adresse, aber vielleicht zuverlässig. Wie sieht's aus? Wir müssen darüber fahren, das ist nur Verkauf hier. Okay, gut. Also dann fahren wir gleich mal wieder weiter. Ich glaube, hier sind wir richtig. Ich hoffe wirklich sehr, dass wir das regeln können. Wir haben nochmal nachgerechnet. Wir haben 20 Stopps gemacht auf dem Weg hierher. So geht das einfach nicht. Sie können es hier nicht machen, weil Sie vertraglich erst Fahrzeuge ab 2014 reparieren dürfen. Und Ernsthaft? ja. Aber er schaut jetzt mit dem Chefmechaniker, ob er einen Tipp hat oder eine Werkstatt empfehlen kann, wo wir hin können. Aber hier geht es auf jeden Fall nicht. Auch wenn wir die Teile dabei haben, also es geht nicht. Auf die Idee wäre ich nie gekommen. Ja, ich auch nicht. Sie haben... Ja. Buen día y nos vemos. Muchas gracias. Wir haben eine Adresse bekommen, wo wir anrufen können und fragen, ob die Zeit haben, weil das ist ja das nächste Thema, ob die Leute auch Zeit haben für uns. Ja, lustig. Wir dachten, wir kaufen ein altes Fahrzeug, damit wir überall keine Probleme haben und schlussendlich ist es doch zu alt. Vor allem Mercedes will uns nicht helfen mit unserem Mercedes. Ja, nicht sie will nicht, sie dürfen vertraglich nicht. Ja, aber auf die Idee wäre ich doch nie gekommen. Ja. So, gut. Also. Sollen wir da jetzt anrufen oder was machen wir? Ja, komm, wir rufen da kurz mal an. Okay. Hola Mario, me llamo Roberto. Roberto, ¿cómo estás? Bien, gracias. Te quería consultar, estamos aquí donde Mercedes y me dieron tu número porque tenemos un Sprinter del 2006, 2005 y tenemos un problema.
Y quería preguntar si podemos pasar. Sí, querido, sí, sí. ¿Sí? ¿Te mando la ubicación? Sí, por favor, si me mandas la ubicación, así podemos Ahí te pasar. mando la ubicación. Perfecto. Dale, tranquilo, Roberto. Hasta luego. Vale. Ciao, Hasta ciao. luego. Das ging jetzt aber schnell. Tranquilo, Roberto. Tranquilo, tranquilo. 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 Sehr gut, okay. Also. Sobald das schickt, fahren wir los. Ja. Estuvimos en Punta Tombo y Sí. nos pasamos del agua y saltó. Y ahora cada El tensor roto. va a ser roto. El tensor. Sí, tenemos uno aquí. Bueno, lo cambiamos. Sí, Sí, podemos cambiarlo. perfecto, sí. No hay problema. No, no, ya. Y tenemos también los otros. Bien, Dos lo o tres. hacemos, bien. Dale, lo hacemos seguida. So schnell geht es. Sind hier, der hat gleich Zeit, macht es. Está así, dale. Ist so schön. Es ist wirklich so schön. Das ist was unglaublich. Das cambiamos también. Sí, está bien, perfecto. Perfecto. Ich komme noch gar nicht richtig klar. Hier geht alles so schnell. Er hat uns gleich reingenommen, fängt gleich an zu schrauben. Wir wissen nicht mal, was wir bezahlen werden. Nein, weil er einfach schon angefangen hat und einfach, ja, sollten wir vielleicht mal noch fragen. Aber also total freundlicher Mensch und ja, wir fühlen uns bei Mario sehr gut aufgehoben. Wieder. Tendría que estar más liviana. Es läuft alles nach Plan, also er ist jetzt dann bald fertig. Hat noch ein paar andere Sachen gesehen, die gemacht werden müssten, die er machen möchte. Aber wir sind uns nicht sicher, das kostet hier alles so viel Geld. Mal schauen, wie das weitergeht. Ich habe da vollstes Vertrauen, er arbeitet schon seit über 40 Jahren an Mercedes-Fahrzeugen. Also das, was er sagt, hat schon Hände und Füße, von dem her wird schon gut gehen. Cuando se desplaza, pues se rompió adentro. Entonces, Entonces se rompió adentro. se rompe. Hier sieht man den Grund dafür. Der Spanner, den hat es irgendwie verzogen und deshalb fällt die ganze Zeit der Keilriemen runter. Meint, ist ein übliches Problem, also jetzt lösen wir es. Es adhesivo, esto sí no lo es. Sí, está bien, no tiene que chorrear y cambiar la abrazadera, Claro. la ajustás. Pero, Pero sí un poco tiene. lo tiene- Sí, sí, y vos te lo estás sacando. Sieht wie neu aus. Ja. Und er hört sich auch viel ruhiger an. Keine Ahnung wieso. Ahora mira. Está bien, sí. Está bien, gracias. Sí. Te lubriqué acá el movimiento. Perfecto. Muchas gracias. Dale. Y lo vemos. Te escribimos. Vos me más mandás un tarde mensajito. y Vale, dale, pues. Gracias. Gracias de todo. Querida. Ich glaube, wir haben es geschafft. Wir sind durch. Wir sind wieder on the road. Ja! Oh, mir fällt ein Stein vom Herzen. Ich dachte wirklich, wir verbringen jetzt mindestens eine Woche hier, suchen Werkstätten und also ich bin richtig happy. Klar, wir haben jetzt auch nicht wenig Geld dagelassen, aber dafür ist der Spanner ist ausgewechselt, die Rollen, der Keilriemen, alles läuft rund. Und Mario hat dem Auto ein bisschen sonst auch noch Liebe geschenkt. Also ich glaube, das hat dem richtig gut getan. Ja. Und wir haben 200.000 Pesos dafür bezahlt. Das sind etwa 180 Euro geschätzt. Also es ist echt nicht wenig. Ich weiß nicht, wie viel man in Europa zahlen würde. Aber ich glaube, Aber auch das Gefühl zu haben, also wir haben so viele Tipps bekommen, er hat uns viele Sachen gezeigt. Ich glaube, auch das ist schon Gold wert. Er kennt sich ziemlich gut aus mit Fahrzeugen, also mit den Sprintern. ja, Und das ist auch was wert. Von dem her passt es. Also ist nicht günstig, aber
Ist halt so. Wir sind jetzt wieder positiv gestimmt. Wir fahren aber noch nicht direkt weiter. Wir haben noch ein paar Erledigungen. Wir haben von Mario auch einen Tipp bekommen, wo wir eventuell den 12 zu 48 Volt Konverter für das Starlink finden könnten. Da fahren wir jetzt als erstes hin und dann wollen wir noch in einem Eisenwarengeschäft, in der Ferreteria vorbeischauen. Die haben ja gefühlt auch immer alles. Und Öl kaufen. Dann können wir, genau, also da erledigen wir jetzt ein paar Kleinigkeiten und dann holen wir noch Öl, weil wahrscheinlich gehen wir nochmal bei Mario vorbei, um einen Ölwechsel zu machen. Wenn man schon guten Kontakt hat, er ist eh bald fällig, dann machen wir das so. Also von dem her, wir nutzen jetzt den Nachmittag noch sehr effektiv und dann fahren wir wahrscheinlich auch wieder zur Tankstelle. Es war ja eigentlich ganz ruhig da und übernachten da noch mal eine Nacht, bevor es weitergeht. Ist es nicht ein wunderschöner Platz hier? So gefällt es uns zu reisen. Das ist genau das, was wir suchen. Und nach den letzten paar Tagen mit all dem Zeugs, was wir am Fahrzeug hatten, tut es richtig gut, hier einfach die Ruhe zu genießen, obwohl es ziemlich windig ist. Aber einfach so alleine hier in der Natur zu sein, das lädt unsere Batterien wieder auf. Als wir da bei Kälte und Regen unsere Panne im Matsch hatten, haben wir wirklich nicht dran geglaubt, dass das so schnell behoben werden kann. Oft hat man ja ein Problem erkannt und damit verbunden sind weitere Dinge. Also das war zumindest unsere Erfahrung bei Autoproblemen. Aber diesmal hatten wir wohl Glück. Also wir sind seitdem auch noch mal ein paar hundert Kilometer gefahren, teilweise auch Schotter. Und die Reste sind noch da, wo sie waren. Und auch sonst, das Auto scheint richtig rund zu laufen. Von dem her sind wir sehr erleichtert und wollen auch unsere Reise Richtung Süden fortsetzen. Es steht ja bald eine Grenze an, für die wir uns vorbereiten möchten. Und die paar Kilometer dahin müssen wir natürlich auch noch hinter uns bringen. Also machen wir uns fertig und fahren weiter. Los geht's! Was für eine Fahrt! Wir haben anfangs noch kurz angehalten, um zu duschen, zu tanken, Wasser zu füllen. Aber danach, ja, seitdem geht es einfach nur durch Pampa. Hunderte Kilometer, überall Guanacos und Straußen. Das ist unglaublich. Ich hätte nie gedacht, dass man so viele Tiere sieht. Aber ansonsten ist die Fahrt auch nicht so spektakulär. Also irgendwie ist es sehr repetitiv. Es sieht wirklich sehr lang, sehr gleich aus. Darum haben wir beschlossen, wir machen jetzt hier in dieser Ortschaft, die eigentlich so komplett zufällig ist, machen wir einen Halt. Denn wir haben eine Empfehlung bekommen für eine Bäckerei, die wohl richtig gut sein soll. Und ich habe das Gefühl, hier in diesem Ort verirren sich sowieso nicht viele Touristen. Also wird das auch so ein
ja, so ein Kennenlernen von lokalen Spezialitäten sein und was die Leute hier ebenso in der Bäckerei so holen. Ich freue mich schon. Vielleicht habe ich auch ein bisschen Hunger. Das könnte natürlich Ein bisschen auch ist sein. gut. Jessie hat immer Hunger. Solltet ihr auch kennen. Ja, aber jemand muss sich ja hier in diese lokalen Spezialitäten Genau. einessen. Das ist so, ja. Tengo de medialunas que no tienen nada adentro. Uno de estos con la crema. Pero ¿eso es salado? Estos son saladas. Es este. Tortas fritas, son fritas en la ciudad. Pues entonces tenemos que pasar. Sí. Okay. Okay, ich glaube, wir haben komplett übertrieben. Du hast komplett übertrieben. Aber ich kenne keine Grenzen. Das ist immer so. Also ich habe 2 Tüten. 2 Tüten mit einmal salzig und einmal süß. Ich glaube 3-mal so viel süß wie salzig. Ja, ich glaube, ich zeige es euch gleich im Van, was es ist. Oh, ja, und bezahlt haben wir dafür gerade mal 1200 Pesos. Das ist ein bisschen mehr als 1 Euro. Also es ist wirklich, es sind lokale Spezialitäten zu lokalen Preisen. Schmeckt's? Ist gut? Also ich würde sagen, das Croissant ist schon mein Favorit, weil es eben nicht so drüber ist mit dem Zucker. Das Vanillecreme-Ding hat ja noch Schokosoße und noch Zucker. Also das ist für mich fast ein bisschen zu viel. Aber es ist auf jeden Fall ein guter Energie Bonus, wie sagt man, Boost, um jetzt den Rest der Strecke zu fahren. Ja, sind ja noch mal ein paar 100 Kilometer, also bringen wir die jetzt sicher sehr gut hinter uns. Was war das heute wieder für eine lange Fahrt? Aber wir haben es endlich geschafft. Wir sind am neuen Stellplatz angekommen. Und apropos Fahrt, wir haben ja immer wieder von Leuten gehört, die uns gesagt haben, ja, die Fahrt Richtung Ushuaia, die ist richtig langweilig, da ist nichts. Und wenn wir jetzt aber zurückdenken, was wir alles erlebt haben und erleben durften, würde ich überhaupt nicht sagen, dass das langweilig ist. Also wir haben so viele Tiere gesehen, wir haben eine versunkene Stadt gesehen und wir haben aber auch ein paar Sachen auslassen müssen, weil wir halt das Problem mit dem Auto hatten. Von dem her würde ich sagen, da ist gar nichts langweilig. Man muss sich einfach nur einlassen und dann läuft's. Und eine Sache, die wir jetzt auch hier in Argentinien neu eingeführt haben, ihr seht, Jessie kocht bereits, sind Empanadas. Wer kennt die Empanadas nicht? Empanadas sind ja eine Art gefüllte Teigtaschen. Super simpel und wir haben auch entdeckt, den Teig gibt es fertig, schon ausgestochen und geformt im Laden. Also kleiner Hack, super einfach das halt selbst zu machen. Man kann die füllen, wie man möchte. Wir machen meistens Hack rein, aber man kann es natürlich auch vegetarisch machen oder mit Spinat und Hühnchen. Ja, gibt endlos viele Und auch Möglichkeiten. Und auch süß haben wir es schon mal probiert, obwohl ich bin da schon eher bei salzig. Ausnahmsweise mal. Ja, auf jeden Fall. Ja, zuerst haben wir es ja in Buenos Aires getestet. Da, wenn man 2 Monate festsitzt, dann wird man erfinderisch bei der Beschäftigung. Aber es geht auch super gut im Omnia. Also von dem her eignet sich das bestens, um auch mal so Proviant für unterwegs zu machen. Machen wir immer gleich 20 Stück und dann hält das für ein paar Tage. Ich freue mich natürlich immer auf Empanadas. Ich finde die richtig lecker. Ja, und es dauert ja schon eine Weile im Omnia. Also hat man schon eine Stunde vorher diesen Duft in der Nase und kann sich ja, lange drauf freuen. Auf jeden Fall, das war's für diese Woche. Wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Abonniert doch den Kanal, hinterlasst doch einen Daumen nach oben, einen Kommentar. Wir würden uns auf jeden Fall freuen. Ja. Und dann sehen wir uns nächste Woche, wenn es wieder weitergeht. Hasta luego. Hasta luego. Wow. Okay. Das ist eine richtige Zuckerkanone. Der kennt sich aus. Ihr seht es vielleicht schon hinter mir.